Zurück. Hey, was sterben da die ganze Zeit? Spinnen? Das ist irgendwie ein bisschen komisch. Es verrecken da die ganze Zeit irgendwo Spinnen. Schon? Mhm. So geil. Vielleicht sterben sie im Lava. Hat's dort hat's Diamant. Nein, dort hat's Lapis. Das wäre jetzt episch gewesen, wenn es dort jetzt Diamanten gehabt hätte. Ja, da hätte ich mir können ein Diamantschwert machen. Ja, vor allem du dir. Ja, dann halt du mir. Ja gut, kommt ums Gleiche raus. Seht, wenn es um Diamant geht, dann geht es immer um den Karl. Gleichzeitig auch noch. Boah, jetzt wäre ich aber schier. Hätte ich ja meinen Hintern in der Lava verbröckelt. Ich frage mich einfach, für was wir den Raum da hinten dran gemacht haben. Der? Keine Ahnung. Wir könnten eigentlich die Küche dort machen. Ja, mach die Küche dort. Das ist eine gute Idee. So. Decken wir nach oben. Da gehen wir auch nachher. Creeper. Stopp. Merci. Bitte. Wow. Skelett. Haben wir nicht gern. Ja, was kommst du einfach her? Was kommst du einfach? Ich hoffe, so das Lava fließt ab. Autsch! Nein, jetzt brenne ich noch. Super. Super. Ich weiß schon. Oh, kann ich da etwas zum Futtern? Kibrötlet das Porkchop. Was ist mit Kibrötlet das Porkchop? So. Sind da unten und jetzt geht's ans Zeug abbauen. Oh ja, von denen brauche ich. So, das kommt zu. Da kommt Wasser raus. Das Wasser können wir mal zumachen. Gell, du Wasser, du? Ja, braves Wasser. Eben wie gesagt, wenn ich da in so einen Minengang komme, dann muss ich immer alles Wasser zumachen. Ich meine, alles Wasser zu machen. Ich meine, oh, was erzähle ich wieder für einen Scheissdreck? Immer doch. Alle Zäune abbauen, habe ich wieder sagen. So, jetzt habe ich die richtige Worte gefunden. Ja, ich habe es irgendwie nicht gedacht. Weil alle Wasser zumachen, das ist immer ein bisschen... Gut, das ist zwar auch wichtig, aber... Oh, sorry, Entschuldigung für das, ich muss das rausschneiden. Das mal schneide ich es auch wirklich raus. Willst du mal die Krähe da, blöde Lava? Jetzt muss ich dir da ein bisschen nachhelfen. Hey. Kann auch Lava überhaupt die Krähe? Geht das? Ja, die Lava kann einfach weg. Verschwinden. Im Boden nie versaufen. Verschwinden. Ja, genau. So nach dem Motto. Verschwinde, Bus. Mit dem Zauberstab machen wir kurz Hokuspokus. Verschwinde, Bus. Ja, wieso ja. Ich finde es schade, dass es für Minecraft keinen Magic Mod gibt oder so irgendetwas ähnliches. Es gibt zwar schon ein paar, aber irgendwie habe ich keinen richtigen gefunden, wo man wirklich so weißt du, so einen Zauberstab in der Hand hat, dann klickt man auf den Block und dann kommt jetzt so ein geiler Blitz vom Himmel oben runter. Das wäre mal episch. Und wenn ihr irgendwie so einen Mod kennt, dann wäre das noch cool, wenn ihr da in die Videobeschreibung, nein, in die Kommentare posten. Dann schiessen dann einfach rein. Ja. Fühlt euch frei. Ohne Hemmungen. Ja. Da und da und da. Wenn ihr nicht, dass da irgendeine Brie geht, oder? Oh, da oben jetzt noch Eisen. Das Das habe ich vorher nicht gesehen. Hä? Peinlich, peinlich. Ich glaube, ich mache da unten eine kleine Höhlenbasis. Ist das gut? Ja. Ist es gut? Immer doch. Habe ich schon einen Bogen? Nein, ich habe noch keinen Bogen. Ah, nicht? Nein. Tja. Tja, ich mache mir jetzt einen. Aha, ich habe schon lange einen. Tja. Tja, und ich mache mir jetzt noch ein paar Pfeile. Tja. Tja. Ich habe auch Pfeile. Tja, ich habe jetzt gerade mehr als du, tja. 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 Ich kann noch lange Tja sagen. Ja, ich auch. Tja. Tja. Tja, also. Und so. Tja, also und so. Tja, also so und so. Okay, lassen wir es jetzt mit dem unnötig umschiessen. Unnötig umschiessen ist weißt du geil. Ja. Schon, aber irgendwann langt es dann auch, oder? Ja. Ja. Server Backup in progress. Schon geil, das Backup. Jetzt lässt du da draussen noch hure viele Creepers durch den scheiß Wald durch. Ich find den Scheiß irgendwie. Ja, kannst du schon abholzen. Ich pflanze dann einfach wieder. Nein, voll nicht. Wir können schon einige Regeln. Also nein, ich meine, wie heißt es da? So schöne halt, reguläre Allee machen können wir schon. Weil du läufst zum Haus raus, nachher macht es Bang und dann musst du das Haus reparieren. Wenn du am Haus Das ist doch reparieren dein bist, machst du Job. schon wieder Bang und nachher. Ist doch dein Job, das Haus reparieren, nicht? Ja. Nein, nicht ganz. Ja. Holst die Bäume, die zu viel siehst, ab. Das wären dann alle, oder? Wenn ich dich richtig verstehe. Ja. Nein. Nicht. Fast nicht. Ja, genau, ich kann noch wollen Trapdoors holen. So, dann machen wir doch da eine kleine Kiste. Also eine kleine Doppelkiste. Und dann machen wir doch da noch einen Ofen. Und dann machen wir doch da noch eine Türe. Verschissen. Und dann machen wir doch da noch eine Druckmatte. So. Möglichst Druckplatte aussen. Ja, das ist sehr wichtig, sonst kommt ja kein Besuch. Das wollen wir nicht. Okay. Und wenn ich nachher der Warp-Höhle 1 delete, dann mache ich da einfach Warp Set Public Base 1. So. Gut, und dann muss ich da noch einen Warp delete. He? Warp delete Höhle 1. Ach Gott, das nicht. Warp Name, Warp Remove, aha. Nicht Warp Delete, sondern Warp Remove. Remove. Nicht Höhle. Höhle 1. So. Und wenn die da nicht zu viel Warps zwischen, sieht das nachher am Schluss wirklich aus wie Cheat. Und alle die, die etwas gegen das Warp haben, ich meine, wenn man so ein Warp setzt, muss man eine Höhle ja nicht grad um Stück durch machen. Man kann später wieder gehen, sonst muss man halt einfach die Höhle durchmachen und hat dann vielleicht 10 Höhlenfolgen. Genau. Und sonst kann man es zweimal machen oder so. Es liegt also nur im Interesse von euch. Fast nur. Und auch in der von Jöckelbü. Weil er etwa die gerne wieder stirbt. Ja, schon so. Das macht doch alle gern von uns. Das Lustigste in Minecraft ist schon das Verrecken, oder? Und auch wenn so 4 Creeper aufs Mal auf einen zuzäckeln kommen, dann macht es immer am meisten Spaß. Ist doch so, oder, Karl? Ja, immer doch. Ja, eben. Sag ich ja. Ja, ein bisschen Kohle mit tun. Warte, dann zeige ich da, bis das. Oh, ich habe schon drei Häuser, hä? Errungenschaft erzielt! Schmiedekunst! Boah, weißt du, ein Schiff. Oh, du bist ein krasser, du. So, Eisen, Spitzhacke. Ich gehe jetzt grad brauchen und gehe da go, go, go. Du Zombie aber mitzeln mit der. Du hast ja Da kann jetzt ich schon mir einen ja aufgeschnittenen Bauch. Was ist? Da kann ich mir ja auch ein Eisenschwert machen. Aha! Ich habe jetzt gedacht, ich habe mir jetzt gerade noch ein Steinschwert gemacht. Vorher. Ja, Nein, ist immer. schon gut. Ist schon gut. Nein, ich brauche im Moment gar kein Schwert. Ah, ja. So. Kommen wir da runter. Obwohl, da kommt man runter. Und da kommen wir hinten. Dann können wir da noch das andere Gold abbauen. Dann können wir da auch noch eine U-Bahn bauen. Die U-Bahn. Wenn man kann, ja, wie die U-Bahn. Bei uns ist immer, wir haben mal irgendwie jetzt 5 in einem Server gespielt, da mit Kollegen, und dann ist immer der Karl der gewesen, der wollte U-Bahn bauen. Ja. Und das heisst also nicht, dass wir keine U-Bahn bauen, wenn wir können da, wie heisst es, uns teleportieren, wir bauen trotzdem eine U-Bahn.